oder? Schnick, schnack, schnuck. Schnick, schnack, schnuck. Schnick, schnack, schnuck. Also, schnick, schnack, schnuck. Schnick, schnack, schnuck. Schnick, schnack, schnuck. Gut. Also. Schnick, schnack, schnuck. Hab ich verloren. So, bitte. Okay. So. Halt. Heute muss der Ketchup drauf. Oh, gut. Also. Moment, erst Ketchup. Na. Sind wir noch? Ja. Und schnick, schnack, schnuck. Jetzt bist du dran. Ah, gut. Was kommt jetzt? Kakao. Oh, und also. Schnick, schnack, schnuck. Oh. Ich werde Kuchen. Ja? Oh, bitte. Ein bisschen umrühren. Oh. Oh. Noch was. Schnick, schnack, schnuck. Aber was ist das jetzt? Ja. Was kommt denn noch? Ein Bier gehört eigentlich noch drauf. Wenn wir anschlecken, 3,50 da. Schnick, schnack, schnuck. Jetzt macht das Ganze erst einen Sinn. Das ist ein Scheißspiel.